willkommen zu einer neuen Folge von Lässig Kochen mit Joe Waschl. Ha, Schmarrn, Spiel, Spaß und Spannung mit dem Bäder. Ja, ich hab mich heute dazu entschlossen, dass ich für diesen unfassbar süßen, kleinen, goldigen Duzi Duzi Wauke was Leckeres kochen werde. Ich hab da natürlich schon reichlich vorbereitet. Ich hab zum Beispiel hier einen ganz hervorragenden Blättermagen, natürlich vom gemeinen Rind. Da is was los. Ich möcht jetzt net. Dann hab ich hier natürlich schon in dem von mir selbstverständlich verteufelten Thermomix schon eine wilde Mischung von Gemüse, ja, zusammengehäckselt. Das kommt da natürlich ein bissel wild darüber. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt net, was da alles drin is. Da is drin Kartoffel, Pastinake, Gehaltsrübe, eine Mohrrübe, natürlich eine hervorragende Steckrübe, a Zucchini, a Kürbis und a Sellerie. Also eigentlich alles, was du in en Leberkas net einischmeißt. Genau, das geben mir da wild durcheinander darüber. Dann haben wir da einfach einmal irgendwie irgendwas, da haben wir auch, naja, ist doch wurscht. Gell? Ha, das ist jetzt schon so genau geht. Was ist das? Ja, das ist auch einmal irgendwie irgendwas. Da sehen wir auch, ja, das so genau geht's halt net. Gell, dann haben wir da auch noch eine wilde Mischung von ein bissel irgendwas, ganz was drucken. Da ist auch noch was, das ist, ach, doch wurscht. Ja, und dann haben wir da natürlich ein hervorragend mundendes Hansemehl, das stinkt ein bissel wie meine Schwiegermutter, das hat's einfach die Hosen gegeben. Und dann nehmen wir hier einen vorbereiteten warmen Schluck Wasser aus der Pulle. Gell, dun das da drüber, weil das druckene Kraffe kannst du ja sonst net ausschenken. Dann mixen das wild durcheinander. Das duftet schon wie ein Weihnachtsfest, bei dem du dir wünschst, dass du nie eingeladen wärst. Ja, dir schmeckt es natürlich hervorragend. Hey, Wacki, du kannst es kaum erwarten. Ich natürlich auch net, bis der Scheißdreck endlich draußen ist beim Loch. So, rüber, das ist schon maximal ekelhaft. Gell, aber da machst du mal, lutsch mal runter, ha? Ist das dei Wieder? Das mag er, der Wacki. Da freut er sich seines Lebens. Das sag ich dir. Ja, und schon ist das Sonntagsmenü natürlich, genau, ich würd sagen, das war's von mir. Ich wünsch euch noch einen wunderschönen Sonntag. Der Wacki und ich gehen jetzt zur Brotzeit machen. Und dann sag ich Dankeschön fürs Einschalten. Bis zum nächsten Mal. Euer Bäder.